beim Kundensupport für unterdrückte Ängste. Wen habe ich in der Leitung? Ah, hallo Angst von Vera. Lange nicht gesprochen. Du klingst frustriert. Aha. Schon wieder alles versucht. Ja. Klassisch Herzrasen, flacher Atem, Magenbrummeln, innere Unruhe im Supermarkt. Ja, ich sehe schon. Und trotzdem keine Reaktion von deinem Mensch. Ja. Sie denkt, sie ist einfach überarbeitet oder braucht mehr Sport oder Magnesium. Ah, natürlich, ja. Google hat gesagt, trink Tee und geh spazieren. Ah, okay. Dann trage ich dich jetzt offiziell ein für Stufe 2. Verstärkte Sichtbarkeit, Durchsetzungsstrategie. Wollen wir mal schauen, was wir da machen können. Okay, erstes Upgrade, Druck auf der Brust. Wir geben dir ein bisschen Herzstolpern plus leichte Atemnot, nur sanft, aber auffällig. Ja, klingt gut. Zweites Tool, Gedankenkarussell. Volle Lautstärke, besonders abends, einfach damit sie merkt, irgendwas will hier mit mir sprechen. Okay. Du willst direkt zur Panikattacke. Okay, krass, aber verständlich. Ja. Du bist müde, ich hör's. Jahrelang stillgehalten, nichts passiert. Gut, dann trage ich das ein. Panikattacke. Termin Sonntagabend, 21:30 Uhr. Kontext auf der Couch beim Runterkommen. Symptome Herzrasen, Atemnot, Gefühl von ich sterbe gleich, Message, ich will gehört werden. So, ist eingetragen und angeklickt und hey, ich bin bei dir. Du bist keine Störung, Angst, du bist eine Erinnerung. Da gibt es einen Teil, der dringend gesehen werden will. Ja, tschüss Angst, halte durch. Vielleicht hört sie dich diesmal.